Hallo und herzlich willkommen zu dem Unboxing von dieser Kartonschachtel. Lego. Lego. Wir packen heute Lego aus. Das haben wir noch nie gemacht. Von den Fitzers. Mit dem Sebo von den Fitzers, Ja, genau. Ja, salut, salut. Wir haben es noch nie gemacht. Aber wir schaffen das. Was ist das? Oh nein, es ist Oh, nicht keine Lego. Lego. Keine Lego, nein. Oh nein. Oh nein, es sind keine Lego. Ist das ein Golfpack? Das sind einfach keine. Schau mal, wie viel. Einfach. Ah! Es besteht aus Verpackung. Oh, excuse. Also, wir haben hier schön, drei schöne, wunderbare. Wir tun sie so her. Wow! Oh shit, er ist auf dem Kopf, er ist mir schlecht. Wir haben schöne drei Display von Movie Pack Gold Edition, The Dark Side of Dimension. The Dark Side of the Dimension und Wenn wir an, sonst wären wir nie fertig. Wir fangen jetzt an mit dem Auspacken. Ich bin im Fall ein Unboxing. Chichi! Ich mache es kaputt, ja. Also, Ja, so ist schön. Ich habe gedacht, wir machen gleich heute schnell einen Cut und würden heute schnell alle auspacken. Ja. Also nicht gerade so, wie er es macht, sondern einfach, dass wir alle Booster-Päckchen eins und draussen haben. Und? Komm, wir sehen uns näher. Und alle die Karten hier, die tun wir jetzt auf. Ist das schlau gewesen? Genau, so viel, die wir auf. 90 Stück! 90! Und jetzt werden wir anfangen beim Auftun. Ich würde einfach mal die vier Promokarten, die es eigentlich drin hat, vorstellen. Komm auf. Es sind insgesamt vier Gold Secret Rares, das wären der Kristalldrache und der blauäugige weiße Drache. Das wären die zwei. Und dann haben wir noch Support drin für das kubische Deck-Thema. Das ist das neue Monster, Duza, das kubische Meteorgefäß. Das ist die neue Karte und dann haben wir noch alte Karten drin, nämlich der Dunkle Magier im neuen Artwork. Sieht richtig geil aus. Und dann starten wir jetzt mit dem Auspacken, Let's Pack aus von den 90 Stück Movie Pack Booster. Und ich wünsche euch viel Spaß beim Schauen. Hi, Slifer! 20 Millionen. Oh, gut ist das Mandala. Also, welche Karte wollen wir alle Hey, rauslegen? Alternative, weisse Drachen. Slifer. Und Slime. Ja, wieder. Also ich würde die weißen Drachen gerne rausgelegt Ja, haben. alle weisse Drachen, schauen, wie viel es wir haben. Und das Ding so. Ja, drei. Ja. Nee, ich würde eher weniger. Nice! Ich feiere die Karte. Ich finde jede Karte. Ja, du bist schon weit geworden. Ah. Geil! Lord Gaia. Dunkel Magier. Weißt du was? Wir machen das jetzt schön so, dass wir den hier drunter legen und den hier drunter legen. Oh, das. Ja. Das ist einfach überall. Jetzt habe ich jetzt erst mal einen weißen Drachen verdient. Ja, geil. Chichi. Chichi, Chichi. Ja, und die andere Karte, wie viel haben wir die? 15 durch 2 durch 7,5. 7,5. Das mag ich Menschen. Schon wieder. Ah, das kann ja nicht sein. Leute, da Sliver und der Max Drache. Oh, Max Drachen! Nicht schnell schauen. Oh, Max Drachen! Ich habe ihn noch nie live Max gesehen. Er ist schon verdammt schön. Ja, ist schön. Er ist richtig schön, ja. Oh, Er ist nice. nice gemacht, ja. Alternative? Ja, das habe ich auch noch nicht gesehen. Gut. Das ist schon geil. Ach, Mann. Das ist mein Opening, das ist mein Opening! Das gefällt mir. Als ob. Also, ob dann schlussendlich halt Ich bin die so heiß. Das ist klar. Nimm mal ein paar Fanarts geschaut, das ist so krass. Bitte nicht. Erzähl es niemandem. Ja, Max. Max Horn. Nice! Also kalt. Ältere Schwester, Kiwi. Was ist gut? Kannst du reinlegen? Ja, letzte, ja. Toll. Oh, Ja, toll. ist das ein kubischer? Ja, das ist Ja, das ist Doombolt. Ja, das ist ja geil. Ich gar nicht gewusst, dass es vier kubische gibt. Ja, aber du kannst sie nicht noch beschwören. Wieso nicht? Das ist die Effekt. Also, Ist das euer Ernst? Kann nicht noch. Es ist kubisch. Muss Hey, auch der noch Support. kubisch. Es gibt da noch einen tierförmigen weißen Drachen. Ah, den habe ich vorhin Ja, nicht den legen wir nicht raus. Sorry, aber den machst du fast nie. Also kannst du fast nicht machen. Das ist gut, ja. Karma! Karma. Oh, Samen. Samen? Jetzt darf ich noch schon. Nee, Samen. Ja, geil! Oh, das fühlt sich so geil Ja, an. wir haben erst zwei, ja. Ja, gut, wir sind noch nicht mal die Hälfte. Nein, sind wir nicht. Leugnerischer Drache. Chaosform, Chaosform. Mehr Chaosformen. Ich brauche es noch zweimal. Du brauchst das siebenmal. Okay. Ja, das verstummen. Für des magischen Vertrags. Also hier können wir sicher sein, dass jeder ein Playset rausbekommt von dieser Karte, die er gerne hat. Jeder Playset. Das liegt doch drin, oder? Ja, also von einfach von dieser Karte, die er will. Das ist auch kubisch, hä? Ja, es hat ziemlich viel, es hat fast nur, ja, es hat schon viele kubische Karten drin. Schon Aber wieder wieso Max spielt man dran. die nicht im normalen Deck? Weil sie einfach bis jetzt der kubische Kessel hat gefällt. Schon. Ja. Aber gell, das nicht. Macht dir das so besonders Ja. für das Deck? Ja, du kannst Sachen auf den Friedhof legen. Aber das bringt dem gar nichts, wenn man gegen Elementare spielt. Ah! Gegen Dark. Das sag ich nicht. Kampfgeist des Ja, Weißen, nice! Ich hab jetzt fast drüber gezogen. Ja, ich geh einfach mehr heim. Ah, sorry. Sorry, das ist Slimer. Oh, das ist so peinlich, wie eine Götterkarte einfach so fleissig bin. Ja, Sorry. das ist schon ein Ich hab noch gar nicht gehabt. Was? Ich hab das noch nicht gesehen, ich zocken. Nice. Der Kälte ist schlechter, ja. Ich muss aufpassen mit dem Stuhl. Durchsichtiger Kuribo. Oh, alternativ. Das ist noch cool, wie der durchsitzt. Hey! Hast du etwas Gutes drin, das flüchtet? Nein, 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 nein. Tiefäugig, gelbe Festung. Oh, Samen. Oh, Schade. Hast du vorhin nicht so. Ja, nein, stimmt. Ja, nein, wir können nicht alles rauslegen, sonst sieht man auch nicht mehr. Sonst haben wir einfach einen Bildschirm voll mit Karten. Gut, das wird auch Ich habe gewonnen, meine Damen und Herren. Ich habe ein Playset. Ich kann mich jetzt abfahren. Ade zusammen. Was machst du noch hier? Was mache Was mache ich noch hier? Ich weiß es nicht! Ah! ich? Das gefällt mir, wenn ihr könnt Säckchen aufschreissen könnt. Ah, das ist cool. Das Du bist das das auch. Das ist nice! Ah, hast du auch raus, dann Ich bin schon fast wieder Ah, geprügelt. ja, noch irgendwo. Ich bin schon fast wieder geprügelt. Oh, mein erstes Live, das ich gezogen habe. Oh, Sniper! Neo, Neo, Neo hier. Kiwi. Ich hätte gerne Kiwi. Ich habe Schocki. Schoki. Nein, Schocki. durchsichtig cool. Aber ich meine, es sind alles Früchte außer Schocki, das ist einfach Süßigkeit. Genau so hätte ich mein Ding wollen sein. Ich hätte mir ein Ding geholt. Genau so hätte ich es. Ah, das ist so geil, ich finde gut. Krass, cool. Das ist wirklich. Oh! Das ist ein Witschum. Mit Scham. Kubischer Samen. Kubisch, hä? Nein, das ist nicht der Samen, das ist. Nein, das ist nicht der Samen. Ich habe noch gar nicht studiert. Ich habe nur das OTK-Deck habe ich studiert. Nee, nicht. Ja, es hat aber mehr Karten, aber du kannst sie gar nicht Ja, alles. aber die meisten kannst du gar nicht brauchen, oder? Ja, du kannst. Also ja, nicht brauchen ist übertrieben. Der ist langsam, oder was? Du Ja, kannst nicht ich auf weiss. Dreiheit halt. Du kannst mir nur mit Mit dem da hier, ja, Nova, genau, oder nur wie mit dem kannst du auf Dreiheit. Sonst kannst du gar nicht auf Dreiheit. Blauiger Drache. Kubische Welle. Ich habe noch keinen schwarzen Magier gehabt. Ich jetzt gerade einen, im Fall ist der erste. Das ist wirklich, das ist viel seltener als der Weissdrache. Ah, ja, und als Slimer vor allem. Das ist noch was Trauriges. Dora Lumwald, du bist ein Kaiser. Kaiser! Kaiser! Palladium Orakel machen. Oh, so süß, so süß! Schon wieder Samen. Viele merci, dass du auf mich gewartet hast, ich habe vorhin noch gebügelt. Und es ist Abend, weil es ist Genau. Das ist 10 von 11, ja. Oh nein, ich kann Ja, nice, nenn Die erste. Neobo, Ultimativ, keltischer Wächter, niemand hat es gern. Oh, okay. Keltischer Wächter der edlen Waffen. Oh, er ist nicht mal. Vier, hä? Vier. Vier? Ich hätte nur das Playset sollen kaufen. Mehr gut Das Display. Das Display. Ja, Leute, das ist doch auch nochmal. Oh, jetzt können wir den auch wieder spielen. Spielen wir den du auch noch mit dem? Ja. Nein, das können wir nicht machen, das wäre ein bisschen. Mo, mo, mo. Wieso nicht? Da habe ich doch nur manchmal gesucht für dich. Ja, stimmt. Ja, das ist gut. Dann glaube ich selber auch schon gehabt. Aber Du hast gesagt, das ist noch nicht. Oh, dann. Ist vielleicht auch neu. Ich tue jetzt die auch noch her, weil sie heiß ist. Wie viel hat er Die ist ja eigentlich hier. noch? Wie viel hat er eigentlich noch? Ich habe noch zwei. Ja, noch eins. Was? Was? Oh mein Gott, ich schnurre zu viel. Alter. Das ist nur zu viel. Wenn wir da hier. Ja, klar, wir sind ja eigentlich bei 8 Minuten oder so. Dann halt chill, chill. Max vor! Klaus vor, nicht Max vor. Also, Ah, sorry. Da liegt ein weißer Drache. So. So, ich bin durch. Wie viel hast du noch? Wieder noch eins auf? Nein! Mhm. Mama. Das ist mein letztes. Ihr seid live dabei. Ihr seid live dabei. Und nur Salsa. Scheiße. Nur Scheiße. So, jetzt legen wir alle unseren Stab mit Karten, die wir nicht rausgelegt haben, ins Bild. Dass alle sehen, wie viele Karten die wir nicht rausgelegt haben. Gar nicht so viel sein, ja. Vielleicht können es nicht. Random aus So viele Karten. Und das sind noch die restlichen Karten, die wir haben, die noch verpackt sind. Oh, stimmt, Was das ist restliche? Stativ. Das ja noch. Excuse, sorry. Das ja noch. Ja, Das sind deine und ja da noch. Ja, Hier hinten dran ist überall ein weißer Alle, Hinten dran ist ein weißer Drache. Das ist doch krass. Viel. Wir haben etwa zwei, also wir können es ausrechnen, es sind ganz viele. Es ist ein bisschen mehr als viel, okay? Vielleicht verschenken wir dir mal ein paar von denen da hinten. So, Schreibt in die Kommentare, wenn ihr einen wollt. genau so, verpackt. Und dann könnt ihr sie in die Kommentare schreiben und dann würden wir euch kontaktieren, falls wir es dann mal machen. Also schreibt jetzt in die Kommentare, wenn ihr einen wollt. Ja. Und noch Nachdem das wir wirklich Max da, Drachen noch das da, ja. Und dann zeigen wir noch heute, was wir so gezogen haben, was uns gefällt am liebsten. Aha. Bis dann! Also, wir kommen zum Recap und ich fange an, wir haben 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 Mal haben wir Slifer der Himmelsdrache. Zweimal der blaue Chaos Max Drache. Und wir haben weiss Drache, nur normal, ich glaube von 6, 7, 8, 9, 10 Mal. Nachher wären wir beim Crimson Nova, der finstere kubische Herrscher. Da haben wir 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 Mal haben wir noch. Viermal der durchsichtige Kuribo. Und natürlich meine Lieblinge. 3, 6, 7, 8. 8 Mal der Alternativ Weiss Drache. Nachher, mit Jam der kubischen Samen haben wir 3, 6, 9 Mal, genau 9 Mal. Das ist eine richtig geile Karte, die nervt die gerne, ist so richtig. Viermal ein dunkler Magier in Gold. Ganz normal. Und Chaosform 3, 6, 7, 8, 9 Mal. Chaosform ist cool. Nachher zur letzten Runde Crimson Nova, der Dreiheit der finsteren kubischen Herrscher, haben wir 3, 6, 9, 10 Mal. Wir haben gar nicht so viel von denen, für die zu fusionieren. Das ist doch toll. Vier Magiermädchen. Das ist schon, ja. Und dann haben wir noch die nächste. Ja, es ist cool, es ist wirklich cool. Aber so viel Mal müssen 9 Mal zocken. Ganz im Du Ernst. machst vielleicht einmal in 10 Ich brauche sie einmal im extra Deck. Und nur weil ich Spiegel des Drachen spiele. Schade. Oh, sorry. Jetzt muss ich das noch piepsen. So, und das wär's gewesen von diesem Opening von diesen drei Displays. Movie Pack Gold Edition. Hui! Ja. Und wenn euch das gefallen hat oder wenn ihr Verbesserungsvorschläge habt, schreibt alles da unten. Dort, genau da. Ja, in die Kommentare. Und sonst sieht man sich beim nächsten Opening. Und bis dann. Vergessen nicht zu kommentieren! Kommentieren! Und bis zum nächsten Mal. Tschüss zusammen! Tschüss.